Sehr, sehr dünnes Eis, sehr, sehr dünnes Eis. So, jetzt kommt noch der Kasten mit Radlager vorne. Was ist los? Dann machen wir mal. Du musst die Jungen noch beladen. Kevin, nicht mehr geflogen. Kevin, musst du noch beladen? Ja. Gehen wir wieder reinfahren? Jetzt müssen wir wieder reinfahren. Müssen wir wieder reinfahren, ja? Kannst du machen. Komm nicht. Danke, ne? Ja, ja. Ja. Eigentlich stimmt es eigentlich. Das erste Mal. Sich auch mit sowas verweilen, gell? Jetzt bräuchte ich im Endeffekt einen Radladerschaufel, ein Magnet, der dann wieder die Rampe hochzieht. Ja. Ich glaube, der ist unter dem Pack, unter dem Stadion am Umbauen. Was kommt dran?